Prost, Schatzi, ich wünsch dir frohe Weihnachten. Frohe Weihnachten. Mei, so schee hammer's, gell? So stimmungsvoll dekoriert, so leise, so friedlich. Ach, Weihnachten is einfach was Scheenes. Ich dät sagen, Zeit für Bescherung. Aber ich fang an. Schau. Für di. Mei, für mich? Ja. Ah, du hättst mir doch nix kaufen brauchen. Und? Ja, Turnschuh. Das sind net nur Turnschuh, das sind Laufschuh. Mit super leichter Schaumsohle und doppelter Dämpfung. Du hast doch gesagt, du möchtest dich mehr bewegen. Ja, bewegen, aber rennen möcht ich keine, laufen. Ja, das kannst mit denen auch. Die halten mindestens 500 Kilometer. Ja, Schuh vielleicht schon. Geh, du freust dich net drüber. Ja, schon. Glaubst du, es ist immer dasselbe und überhaupt net einfach mit dir. Wochenlang machen wir Gedanken, rennen von Geschäft zu Geschäft und jetzt ist wieder nix. Ach, geh, Spotzerl, das ist doch net so schlimm. Zur Not kann ich's ja noch umtauschen. Aber vielleicht sollt ich jetzt einmal weitermachen? Für mich? Ja. Ach geh, ich hab dir doch gesagt, du sollst mir nix kaufen. Ich hab doch alles. Jetzt mach ich erst einmal auf. Hast du aber gut eingepackt. Gell? Ja, mei, was ist denn das? Ein Fenstersauger. Ja, also mit allem hab ich gerechnet. Mit einem Ring, mit einem Ketterl, aber ein Fenstersauger. Gell? Mei Rudi, das hätt's aber net braucht. Ja, von wegen, du hast schon alles, gell? Ach so gejammert hast du immer beim Fensterputzen, dass das so lang dauert und dass du da einmal Hilfe wünschst. Und? Tata! Ja, und wenn's du vielleicht bissel zugehört hättst, hättst gemerkt, dass mir ich wünsch, dass du viel mehr im Haushalt mithilfst. Also schon wieder net das Richtige. Und du behauptest allweil, mir kann man's net recht machen. Pah! Geh, Spotzerl, das ist doch net so schlimm. Zur Not kann ich's auch umtauschen. Hallo? Ja? Ja? Ach so. Na. Ja. Ja, ich hab mir denkt. Ja, okay. Gut, bis morgen. Pfiat di. Ja, wer war jetzt das? Ja, unser Herr Sohn. Er hat gesagt, Sie kommen morgen, ob er irgendwas mitbringen kann. Hä, wieso morgen? Ich mein, der kommt heut Abend. Ja, das hätt ma eigentlich ganz deutlich besprochen und so ausgemacht. Ja, genau. Du hast auch noch gesagt, sie können jederzeit kommen, aber Heiligabend war er am liebsten. Ja, und was gibt's jetzt da zum Net-Verstehen? Ja, unglaublich, diese Kinder, dass die auch nie richtig zuhören. Menschenskinder, die ganze Weihnachtsstimmung ist beim Teufel. Genau, ey. Jetzt war's grad so schön. So schön war's gewesen. Ja. Also.